Ausgang. Immer enger, leise, leise ziehen sich die Lebenskreise, schwindet hin, was prahlt und prunkt, schwindet Hoffen, Hassen, Lieben, und ist nichts in Sicht geblieben als der letzte dunkle Punkt. Immer enger, leise, leise ziehen sich die Lebenskreise. Je älter man wird, desto enger ziehen sich die Lebenskreise. Aber was sind die Lebenskreise? Alles Mögliche. Aber beispielhaft wären die Perspektiven, die man noch hat, die Bekanntschaften, die man noch pflegt und natürlich die Frist, die einem bleibt. Schwindet hin, was prahlt und prunkt. Wie in einem barocken Vanitas-Gedicht wird hier die Nichtigkeit des irdischen Strebens zum Ausdruck gebracht. Schwindet Hoffen, Hassen, Lieben und ist nichts in Sicht geblieben als der letzte dunkle Punkt. Statt einem Himmelreich also nur ein letzter dunkler Punkt als Ausgang. Das braucht sicher nicht viel weitere Erklärung. Von unvergesslicher Wirkung ist für mich, wenn dieses Gedicht in dem tolldreisten schwulen Comic Beach Boys von Ralf König auftaucht. Abseits einer Party spricht es einer, bevor er seinem Kumpel in der Einsamkeit der Nacht mitteilt, dass er AIDS hat, zu einer Zeit, als AIDS noch nicht behandelbar war.